Es ist ziemlich spät, als ich von der Tour reinkomme. 1600 Kilometer von irgendwo. Und ich spreche mit meinem Truck wie mit einem richtigen Freund. Du und ich, wir haben schon viele miese Situationen gemeistert. Und ohne dich wäre ich wahrscheinlich manches Mal auf den Bauch gefallen. Danke, Brummi, auf dich war immer Verlass. Du hast es immer geschluckt, wenn ich dich geprügelt habe. Trotzdem, wir haben uns immer gut verstanden. Es war, als wenn du gewusst hättest, dass mich die Termine drücken. Du hast mich nie hängen lassen. Sechs Jahre lang brav geackert. Nie eine große Panne. Mal einen Platten, okay. Aber sonst, danke, Brummi. Auf dich war immer Verlass. Und jetzt, kurz vor zu Hause, kommt's einfach über mich. Es war unsere letzte gemeinsame Tour. Ich muss mich von dir trennen. Mein Boss will mir einen neuen Bock geben. Na, ich bin mal gespannt, was das für ein Ofen ist. Ich trenne mich nicht gern von dir. Das kannst du mir glauben. Wir haben gemeinsam manches erlebt. Vielleicht ist der Typ, mit dem du demnächst in der Gegend rumkurbst, ja, ganz okay. Gleich werde ich dich zum letzten Mal abschließen. Goodbye. Mach's gut, alter Kumpel. Danke, Brummi. Auf dich war immer Verlass. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung. BR 2018